Wie klingt heimelige Musik? Sie klingt anheimelnd, vertraut, intim, nah, persönlich, daheim, familiär, zwischenmenschlich, innig, privat, gemütlich, vierschrötig, bieder, gelassen, holprig, unprofessionell, ungeschliffen, kleinkariert, uncool, idyllisch, wohlwollend, behaglich, geruhsam, urchig, traditionell, nach alter Väters Sitte, hausgemacht, nach Großmutters Rezept, eine friedvolle Atmosphäre verbreitend, heilig, in der Landschaft, vom Winde verweht, in der Stube, aus dem Keller, über den Flur, durch die Diele, im oberen Stock, aus dem Lautsprecher, meistens akustisch gespielt, selten im Konzertsaal aufgeführt, eher nicht auf der Bühne präsentiert, kaum performiert oder deklamiert, spärlich inszeniert, niemals gegen Bezahlung, alleine für dich.